Zurück auf dem Kasernenareal. Marcel arbeitet als Streetworker und kümmert sich um die Randständigen. Immer dabei seine Gitarre. Also für mich ist es der wichtigste Teil, meine Musik den Leuten zu bringen, wo es selber nicht so gut geht. Das ist der wichtigste Teil von meinem Leben. Ist wirklich frei. Bravo, bravo, bravo. Viel aus deinem Leben, hä? Das ist sehr viel aus meinem Leben. Ja. Das grösste Kompliment, das ich je bekommen habe von einem, wo mich gehört hat, das war voll der kaputte Typ gewesen. Also wirklich, da hast du die Stichnadeln also am ganzen Arm gesehen. Und er hat gesagt, weißt, da sind schon viele Leute gekommen. Schon viele fromme Leute. Und die sind gekommen mit ihren Halleluja-Liedchen und sind dann wieder gegangen. Aber wenn man dir zulässt, dann spürt man irgendwie bei deiner Musik, da ist eine Leidenschaft, da kommt es aus dem Herz, du hast es selber erlebt. Das ist eines der schönsten Komplimente, die ich je bekommen habe. Bewegende Geschichte von Marcel Bürgi. Er ist einer von denen, die sich gemeldet haben, wo wir diesen Sommer nach Talent gesucht haben, die besonders gut oder besonders emotional einen Schweizer Hit interpretieren können. Bei ihm ist es eine Geschichte mit Happy End und das Happy End geht sogar noch ein bisschen weiter. Wir steuern nämlich jetzt auf den nächsten Höhepunkt zu, weil er ist bei uns und er wird das Lied vielleicht für seine Frau singen. Er hat sich ausgelesen, ein Vogel ohne Flügel, und da ist er bei uns am Flügel auf der grossen Showbühne und die nächsten paar Minuten, die gehören nur ihm. Meine Damen und Herren, viel Vergnügen. Da ist der Marcel Bürgi mit «Ein Vogel ohne Flügel». Wie schön, dass du bei mir bist, du mein Lebenselixier. Ich war ja so verloren, was würde ich auch aus mir? Ein Vogel ohne Flügel, ohne Fisch, der nicht mehr schwimmt. Ein Schiff ohne Segel, wenn meine Sonne nicht mehr brennt. Du teilst mit mir die Tage und bist ganz einfach da. Du bist meine Frau und ich bin ihr Mann. Mit dir ist so schön streiten, weil du so schön kannst vergeben. Dann wieder gute Zeiten, wo dich in die Arme nehmen. Ich wäre ein Vogel ohne Flügel, ohne Fisch, der nicht mehr schwimmt. Ein Schiff ohne Segel, wenn meine Sonne nicht mehr brennt. Du denkst mit mir in Tage und bist ganz einfach da. Du bist meine Frau und ich bin dein Mann. Wie schön, dass du bei mir bist, du mein Lebenselixier. Ich war ja so verloren, was würde ich auch aus mir? Ein Vogel ohne Flügel, ohne Fisch, der nicht mehr schwimmt. Ein Schiff ohne Segel, wenn meine Sonne nicht mehr brennt. Du teilst mit mir die Tage und bist ganz einfach da. Du bist meine Frau und ich bin dein Mann. Der Marcel Bürgi, Vogel ohne Flügel. Marcel, die Applaus, dein Publikum.